Im Gehen und auf dem Weg beten, das ist für mich eine ganz besonders schöne Weise, mit Gott ins Gespräch zu kommen. Im Gehen, in der Bewegung meines Lebens und dabei zu fühlen und zu spüren, wie ich verbunden bin mit allem Lebendigen hier. Zu spüren, wie die Natur mich empfängt, so wie ich bin mit allem, was mich bewegt und umtreibt. Sie verändert sich nicht. Der Baum ist derselbe, bevor ich kam und wie ich jetzt da bin. Und so erzählt mir die Schöpfung von Gott, wie er mich nimmt mit allem, was mit mir herum geht und mich aufnimmt damit. Gerne gehe ich auch betend mit einem Wort in mir. Lass es immer wieder mitgehen und mitklingen. Ein Psalmvers. Du Gott, bist mein Licht und mein Heil. Du Gott, mein Licht und mein Heil. In diesem Wort gehen. Oder auch in einem Lied. Immer wieder summend und singend auf dem Weg. Auch in dem Weg. Vielen Dank.